Pass auf meine Ziele. Finden Sie Dr. Ivanovics Zimmer. Aha, ja. Eine passende Weste. Где он? Он в штабе. Пойду посмотрю, чего он хочет. Удачи. Потом дай знать, как дела. Ага. Der Herr Kommandant, den glaub ich, besuch ich aa mal. Hoppala. Das war die Rolle vorwärts. Прикройте его! Вот он! Scheiße. Der Brüller mit den Granaten. Wo ist er denn? Der Verbrecher. Эй! Der springt da drum rum. Pass auf. Vergeht em gleich. Hey. Du so, mein Rambo. Ja gut, ich glaub, der ist bedient. Aber da fliegen Granaten. Sag mal, ein Blattschuss. So, die Tür verschlossen. Gibt denn da drin? So, da grimmelt's. Oh, eine Flinte. Der Prügel des Friedens. Damit kannst du am besten Frieden stiften. Da, was haben wir da? Die Hotellobby, oder wie? Ich schau mich noch. Locked. Sag mal. Hat er mir gleich mit den Haxen weggehaut. Hab ich verfreut. Цель потеряна. Schnauze, Mann, geh um. Gottes Willen, noch nie gehabt. Vor Panik den Arm verloren. Ja, Mann, sieht nix mehr. Diese Deppen. Ja, Mann, ich schmeiß nimmer. So, wer liegt da umeinander? Keiner weiß warum. Hey! Hey! Aha. Der sucht nur Ärger. Den kann er haben. Man muss ihn grad treffen, gell? Pass auf, ein Westerl. Passenderweise. Und ein bisschen Munition. So, da hätt ma ein Medikit. Wo spricht denn die Baa? Is ja dringend drin. Hey, der Herr Kommandante. Я вижу его! Ja, Mann. War einfach nicht sei Dog. Das muss ich zugeben. So, die Hotelküch. Heit, Mann, gibt's ein Steak. Frisch und blutig. Прикройте меня! Oh, hier der Metzger. Diese Deppen haben meine Westen ruiniert. So, da ballern se runter. Эй! Komm gleich. Baller mit. Ja, Mann, was hat er denn? Ich glaub, dem tut was weh. Wobei, verständlich. So, da kriegen ma noch paar Patronen. Вот он! Ja, Kumpel, hab dich schon gesehen. Ja, Mann, aus der Schusslinie. Jetzt hab ich den anderen Trottel dreimal durchlöchert. Pass auf, in der Wäschekammer. Jawohl. Was hat er denn? Ich hab e Tür gehört. Na, Buam, darf ich bitten. So, jetzt bin ich. Wo bin ich jetzt? Da herum? Da schön. War ein Riesenumweg. Ja, Buam, halt dich fest. Kommt der Zimmerservice. Уничтожить цель! So, im Wandschrank steht keiner. Hey, schau das an. Ein echter Fernseher. Mit Ecken und Kanten. Er rüttelt sich und schüttelt sich. Wirft seine Hände hinter sich. Der Doktor Iwanowitsch, wo wer denn der sei? Okay. Ja, Kumpel, hat er was gesagt? Ja, schau ma des an, wie do die Botten fliegen. Gibt's ja gar nix. Was sagt er denn do? Moment. Au. Hat er des gesehen? So schön. Ein riesen Badezimmer. Осторожней! Wie schaut denn aus? Einen haben wir noch. Das ist schön. Gottes Willen. Seine Kollegen pulverisiert. Ja, Kumpel. Что за... Hat er gebüßt. Der gute Mann von hinten. Von wo ist denn der gekommen? Pass auf, das ist wieder zugesperrt. Munition, die ich nicht brauch. Wieder mal ein geräumiges Bad. Wer ist? Dr. Ivanovich, Also, das ist er. My name is... I know. Thank heavens you're here. Quickly, we must escape out the back. Follow me. Ja, pass auf, die Ziele aktualisieren, um Gottes Willen, nö. Ich schalte mal, der muss überleben. Herr Doktor, geh in Deckung. Da fliegen die Kugeln. Я упустил его! Kumpel, bleib liegen. Alter. So, die Buam linke. Was sagt der Doktor? Ein Kumpel, wo bin ich hingekommen? Da gibt's auf jeden Fall einen Westen. Ah, da ist er. Ach so, der verrammt das. So, der springt da rein, dann spring ich noch rein.